Guinness World Records erraten. Raten wir mit? Chat ratet mit, ihr ratet mit und wir gehen rein. Jo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute bin ich mit zwei Gästen. Einmal mit der. Larusch. Was machst du? Wer bist du? YouTube, ich bin Lara. Nice. Ja, ich bin der Timon. Heute die wir einen weiteren Rekord erraten, wo wir uns im Internet rausgesucht haben. Und ich würde sagen, fangen wir an. Wir schreiben hier jeweils unsere Guess auf und ich würde sagen, erste Frage. In Kalifornien sind so viele Leute wie möglich auf ein Surfbrett gestanden. Wie viele Leute sind auf dem Surfbrett gewesen? Ich sage mal 20. Das Surfbrett ist ein bisschen grösser als normal gewesen und sie haben noch können, also sind in die Fresse geflogen. Okay. Ja, 3, 2, 1. 16. Das sind 66. 66 Leute auf einem Surfboard! What? Aber ich bin besser gewesen als beide, also ein Punkt von mir. Wie groß ist denn das? Ja, schon ein bisschen grösser. 66. Ja, ein bisschen grösser. 66. Dann habe ich aber einen Punkt, oder? Ja. Punkt für mich. Weiter. Ich sehe verdammt hässlich aus in dem Licht, Ja. Alter. Ja, also das ist nicht nur mit dem Licht, das sieht immer scheiße aus, der Timmy Time. Der Rekord ist von Bernie Barker. Er ist der älteste Stripper, den sie je gegeben hat. Wie alt ist er? Ich glaube, der ist schon alt. 96, yalla. 3, 2, 1. 1. Oh mein Gott, Digga! Beide sind ein bisschen wieder weg. Er ist 60 Jahre alt. Was? 60? Der älteste Stripper ist nur 60? Ja, moin 93, perfekt, Digga. Oh, geil. Ja, aber Punkt für Larusch. Es gibt einen Weltrekord im Kirschkern weitspucken. Kirschkern, Weitspucken, Weltrekord, das sind sicher so, puh, 50 Meter. Ich hab mal gemacht, Digga. Ja. Yeah. Wirklich gemacht. Bei mir so in der Nähe gibt es eine Kirsche, Steinspucken. 50 Meter, das ist viel zu viel Scheiße, das ist viel zu viel. Jedes Jahr. Wild. Was denkt ihr, wie viel Meter ist der Weltrekord? 3, 2, 1. 35 11. Meter. Ah, nein, nehmen wir Also es ist 22,52 Meter. Ei! Ich bin viel zu weit, viel, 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 viel zu weit. Das ist nicht gut, das ist nicht gut. Sehr, sehr schlecht, sehr, sehr schlecht. Ah, Two-Head bin ich, Two-Head in den Chat. Digga. Ein paar Leute sind auf die Idee gekommen, einen langen Grill zu bauen. Jetzt ist die Frage, wie lang ist der Grill? Also man kann darauf wirklich grillieren und die machen das auch regelmäßig. Der ist sehr lang, aber ich glaube nicht 100 Meter, 100 Meter ist zu lang. Ich sage 90 Meter. In Meter? In Mitte, ja. Okay. 90. Die Amerikaner, ich sagte, die machen alles. Glaub's mir. 3, 2, 1, 120. Der Grill ist 8000 Meter lang. 8 Kilometer. 8, what? Nee, also wirklich, das ist komisch. Piss dich! Digga! Okay, der Sultan Kosen ist der größte Mann auf der Welt. Im Moment. Okay. Wie groß denkt ihr, dass er ist? Ich glaube, das weiß ich doch, der ist 2,43 Meter. Sind ihr ready? 3, 2, 1, 217 cm. Ja, ich habe 247 cm. Der Timmy ist also close am Ist Start. 49. 251 cm. Oh shit, aber der Team ist näher als ich. Der Timmy ist also ganz stark gewesen. 2,5 Meter, ich bin 1,5 Meter. Was ist der Rekord im 1 Liter Bier trinken? Oh mein Gott, in Sekunden, das muss wirklich kurz sein, so 3 Sekunden, 2 Sekunden, 3 Sekunden, 2, 2 Sekunden, 2 Sekunden Abfahrt. 3, 2, 1, 1,2 Sekunden. 2 Sekunden. 1,3 Sekunden. Nein! Alter! Shit! Also, und zwar ist ein Rekord aufgestellt worden mit einer Badkappe. Eine ganz normale Badkappe. Wie viele Leute haben in die Badkappe reingepasst? Sie sind 5 Sekunden dort drin gewesen. In einer Badkappe, Leute in einer Badkappe, es ist wahrscheinlich auch mehr in etwas out of this world. 5 Leute. Normale Eine Badkappe. ganz normale. Die eigentlich schon so viel zu eng ist. Ich check nicht, wie sie das schaffen. Okay. 3, 2, 1, 6. 5. 13, 4. 4! Jawohl! Boom, boom, boom! Ich passe wahrscheinlich nicht mehr als zweite dort rein. Okay, doch. Eine Badkappe. Aha! Oh mein Gott. Okay, egal. Was hast du gemeint? Nein, Alter! Was hast du gemeint? Was hast du gemeint? Ich habe nicht eine Badkappe zum Schwimmen gemeint, sondern so, weißt du, vom Bademantel. Das Käppli-Dings oben. Das Lockere. Es ist so. Was? Der nächste Weltrekord. Elaine Winner. Davidson hat die meisten Piercing auf ihrem Körper. Stand 2006. Wie oft ist sie pierced worden? Oh man. 1000. Nein. 530. Also wie viele Piercings hat sie? Ja. Okay. 3, 2, 2, 1. 1200. 206. 4225 Piercings. Wie kann man. Ja, schon nur. Ich wollte schon immer ein Piercing. Vier. Ja, okay, nein, wirklich. Ihr Körper Sie siehst hat du ja gar nicht. keine. Ja, Wie sieht das so aus? Gib mal. Oha! Bäh! Was? Eine Person probiert, so lange wie möglich wach zu bleiben. Wie lange in Stunde hat er geschafft, wach In Stunde wach bleiben. In Stunde wach bleiben. Ah, das muss ich kurz ausrechnen. Das muss ich kurz ausrechnen. Das kann ich nicht einfach so. 13 Tage wach bleiben. Das heisst 312 Stunden wach bleiben. 3, 3, 2, 1. 200 Stunden. Aha, doch nicht. Ich habe 750. Der Punkt geht an Oli, es sind 266 Stunden. Jawohl! Und ich bin näher gewesen. Puh, Mann! Ist ja weg, Alter. Ich hab's gewusst. Es gibt so Leute, die haben irgend so eine Krankheit, wo sie nicht schlafen können. Dann bleiben sie einfach wach. Sie können nicht schlafen. Was? Also nie schlafen oder was? Wirklich? Oli? Nee, nein. Leute haben sich an einem Strand gleichzeitig in Sand eingebuddelt. Buddelt. Ja, also ja. Wie viele Leute sind das gewesen aufs Mal, die im Sand eingebuddelt sind? Schwieriges Thema. 1200, keine Ahnung, Mann. Ein verdammt geiler Rekord, Alter. Keine Ahnung. Okay. 3, 2, 1, 75. 1,5 also 1500 Leute. Es sind 684. Jawohl! Und ich bin nochmal am nächsten. 1200, man kennt ihn. 684, weißt du nicht? Weißt du nicht? Keine Ahnung. Ich bin näher. Verdammt. Also, Ja. wie lang ist die längste Zunge von einem Hund? Hä? Die längste Zunge von einem Hund ist 75 cm länger. Blub. Hund heisst Puggy. So wie Yoshi. 3, 2, 1, 42 cm. Boah, Alter, was sind das denn für Leuchs? Die Zunge von einem Hund? Ja. 11. Die längste Zunge. Die längste Zunge von einem Hund. Hä, wenn Nala so macht? 11. Ist schon so da unten. Jo, 11 cm Hure. Das ist jetzt Hure, das ist ein enttäuschender Rekord. Das ist enttäuschend. So lange wie möglich anhalten. Was ist der Rekord? Luft anhalten, der Rekord ist wahrscheinlich bei 12 Minuten. In Minuten. Ich habe viel zu viel, Alter. Ja, viel zu viel. Ja, viel zu viel. 12 Minuten ist falsch. 3, 2, 1. 9 Minuten. 48? 38, Nein. 38. Also der Rekord ist 17 Minuten Let's go, baby! 12 Minuten! 4 Sekunden. Der Oli ist schon näher. Bro, aber es gibt doch die Taucher, was so 30 Da ist der Minuten unter wahre Wasser Sieger. sind. Es gibt die Taucher, die 30 Minuten unter Wasser sind. Also wirklich, Timmy Time. Wo gehst du, Wichu? 38 Minuten! Zieht euch mal ins Gesicht hin. Wie blöd kann man sein? 2006 haben sich ganz viele Leute in eine Mini reingequetscht. Wie viele Leute sind das gesehen? Hure viele Leute. Ich sage mal 70 Leute. Das weiß ich. 3, 2, 1. 100 Ahne geschrieben. Nochmal. Zweite Chance, zweite Chance. Okay. 3, 2, 1, 49. 20. Sie ist näher dran. 21, Bro. Was hast du? 70! Ah, ja, 70 Leute, wahrscheinlich 70 Leute. In der Mini bist du lost? Aua. Nein, du lachst mich zuerst aus. Ja, weil du 100 hast. Übertrieben mal. So, So. So, ja. wir sind beim nächsten. Das ist der Alain Ganz. Der hat den Weltrekord gebrochen als längster Glassemann. Wie lange hat er den Beruf? Was? Der längste Glassenmann? Hat er am längsten Glassen verkauft? Okay, ich würde sagen, der längste Glassenmann. Komischer Name. Der längste Glassenmann hat den Job 40 Jahre gemacht. Hey! 3, 2, 1, 69 Jahre. 70. Larisch hat gewonnen. Es ja! 67 Jahre. Boom! Aber ich bin weniger gut als Lausch. Also, eine Dame hat probiert, oder sie hat es geschafft, Hula-Hoop-Reifen um sich zu schwingen. Wie viel hat sie gleichzeitig in Schwung können bringen? Oh mein Gott, Hula Hoop Reif. Ich würde sagen, warte mal. Ich tue das mal berechnen halbwegs. 10, 10 mal 1, 2, 3, 100. 100. Komm, 100. Ja, und 100, Alex so, tschu, tschu. 100, Ja, 100, voll. 3, 2, 1, 21. Ring. 32. Es sind 105 Hula Hoop Reifen. Ja, meine Fresse, Jungs! Tja, tja, tja! Yes, Mann! Es hat gesehen, wie eine Berechnung gegangen auf. Ich bin der absolute Fivehead, Jungs. 100. Das sind 10. Mal 1, 2, 3, 4, 7, 10 und zack, 100. Perfekt. Anita Schwarz hat am 9. November 2008 einen Weltrekord aufgestellt. Am meisten Bier in der Hand zu haben. Ich würde sagen, sie hat 16 Bierchen. In beiden Händen. Wie viel Bier hat sie in beiden Händen können heben? Und hat mit dem über 40 Meter können laufen. 3, 2, 1, 11. 17. 19. Ei, 16 ist nicht schlecht. Wow, das ist crazy. Congratulations. Hallo Oliver. Also, kommen wir zu der allerletzten. Kommen wir. Platz da. Jetzt kommen wir zu der letzten Frage, meine Damen und Herren. Der Ram Singh Chuanta hat den längsten. Der No racist. Dude Ram Singh Chuanhan hat den längsten. Oha, übelst gespuckt. Hat den längsten Mustache auf der Welt. Wie lang ist der Mustache? 3, Ich wette, der Team hat nicht mal gewusst, was ein Mustache ist. Der längste Mustache von der Welt ist so. Warte mal. Ich will mal überlegen. Zack. Das sind so 30 cm. Ein Meter. Meter. Komm mal, guter Meter. 2, 1, 2 Meter. 1,9. 1,9 Meter, 2 Meter. Larusch hat gewonnen, es sind 4,2 Meter. Jo. Und der 4 Meter in die 4,2 Meter. 4 Meter, Mann. Scheiße. So, das war's mit dem heutigen Video. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Wieso ist hier ein Köder an der Seite? Dem Team hat sicher auch gefallen. Timmy? Perfekt zu Fisch bestellt, Alter. Checkt die zwei ab, wir haben auf beiden Kanälen auch ein Video gemacht. Ist auf jeden Fall alles nice geworden. Dann würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Video mal wieder. Sagen wir alle zusammen Tschüss. Ciao! Chilliges Video. Chilliges Video, Digga. Chillig, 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 chillig. Nice, nice, nice.